Die Schotterpisten der prestigereichen Rallye in Finnland. Los. Rechts 5, sehr lang. 100. Öffnet sich 5. Links 6, sehr lang. Vorsicht. Und in links 3, Bäume aus. Links 6 und rechts 6. Vorsicht. Sprung. Links 3, scharfe Kurve, Steine aus. In rechts 3, lang, 40. Rechts 3. 100. Links 3 und rechts 3, Steine innen. 200. Vorsicht. Sprung. In links 3, lang. 40. Rechts 3. Links 5, Bäume aus. In rechts 5, dann links 5. 100. Bodenwelle. In rechts 4, Abzweigung links 8. Abbremsen. 60. Nadelöhr. Links 4, in rechts 4. Öffnet sich 4, mittig halten. In links 4, öffnet sich 4, 150. Abzweigung links 8. Vorsicht. Sprung. Rechts 3. Vorsicht. Sprung, dann Sprung. Rechts 6, dann Sprung. Dann rechts 3. Vorsicht. Und links 3. Und Sprung. Steine aus. Links 3, rechts 3 und links 3. In Haarnadel rechts. Bodenwelle. Vorsicht. Links 2. Scharfe Kurve 5. 100. Vorsicht. Sprung. Vorsicht. Links halten. Sprung. Bodenwelle. Rechts 5. In links 5. Dann rechts 3. In rechts 3. Und links 4. 200. Mittig halten. Vorsicht. Rechts 6. Und Sprung. 200. Vorsicht. Bodenwelle. Dann links 2. In rechts 3. Scharfe Kurve 3. Dann rechts 3. In links 4. Rechts 3. Sehr lang. Ziel. Los, links 3. 100. Vorsicht, Sprung. Dann Sprung. Mittig halten. Vorsicht. Und Sprung. 80. Links 3, dann rechts 3. 150. Scharfe Kurve 4, rutschig. Hinter Baum. Vorsicht. Bodenwelle. Rechts 4, in links 4, in rechts 4, rutschig. Bäume außen, in links 3, dann rechts 4, sehr lang. Vorsicht, mittig halten. Bäume außen und 40 und Sprung. Vorsicht. Sprung, in links 3, Steine außen und rechts 4, lang. 100. Dann links 3, lang. Links 4, lang, rutschig. Öffnet sich 5, lang. Links 6, lang und Sprung. In rechts 6, lang. Vorsicht. Sprung, rechts 3, lang. In Links 4. Scharfe Kurve 5. Vorsicht. Und 60. Bodenwelle. Öffnet sich 6. In links 6. Sehr lang. Vorsicht. Sprung. Bäume aus. Und links 3. Zaun aus. 60. Vorsicht. Scharfe Kurve 4. In Schikane rechts links. Mittig halten. Bodenwelle. Links 5. In rechts 5. Sehr lang. Vorsicht. 80. Abzweigung links 8. Links 4. In rechts 4. Vorsicht. Scharfe Kurve 3. Bäume aus. Bodenwelle. Sprung. Hinter Stein. Öffnet sich 3. Vorsicht. Bodenwelle. Und Sprung. Und 80. Rechts 4. Lang. Links 3. In rechts 3. Links 5. Abzweigung links 8. Links 5. In rechts 6. Vorsicht. Sprung. Und 40. Sprung. Rechts 5. Dann links 3. Rutschig. Öffnet sich 4. Lang. Vorsicht. 80. Links 3. In rechts 3. Steine aus. Vorsicht. Links halten. Geschafft. Los. Links 3, in rechts 4. Links 4, rutschig. Sehr lang, Steine aus. 40. Alles klar? 100. Öffnet sich, dann rechts 5. Sehr lang. Bäume aus. Vorsicht. Und Sprung. Links 3, scharfe Kurve 3, Bäume aus. Mittig halten. Bodenwelle. Und Sprung, öffnet sich 5. Und 300, öffnet sich. Mittig halten. Und Sprung. Vorsicht. Sprung, öffnet sich 3, Bäume aus. 40. Sprung, öffnet sich 6 und Sprung. Sprung, links 3 und 40. Links 3. Vorsicht. Sprung, links 2 und Sprung, dann rechts 3. Rechts 4, scharfe Kurve 4, Kuppe, in rechts 5. Vorsicht, mittig halten. Sprung, Bäume aus. Abzweigung links 8. 40. Sprung, Steine aus. Dann rechts 5. 40. Vorsicht. Sprung, dann links 3. 40. Rechts 3, öffnet sich 4. Dann links 5. Vorsicht. Sprung, rechts halten, scharfe Kurve 5 und Sprung, rutschig. Dann rechts 3, Steine aus. Links 4 und rechts 3, lang. 40. Links 5, Verengung, Steine aus. Vorsicht, Kuppe, Sprung und Sprung. Links 2, Sprung, Bodenwelle. Rechts 2, Bäume aus. Vorsicht, Schikane links rechts, Steine innen. 40. Vorsicht, Abzweigung rechts abbiegen. 60. Links 3, in links 6. Vorsicht, Schikane rechts links, links halten, Zaun aus. Öffnet sich 3. Ziel. Jetzt, los, los! Haarnadel rechts, Bäume außen. Rutschig, dann Sprung. Links 5, lang, rutschig. Links 4, in rechts 3, lang. 60. Links 4, dann rechts 4. 100. Vorsicht, mittig halten. Und links 4, sehr lang, Bäume außen. Bodenwelle, in rechts 6, scharfe Kurve 4. Rechts 3 und links 3, in rechts 4. Vorsicht, Steine außen, Bodenwelle. Vorsicht, Sprung, in rechts 2, links 3, dann links 4, in rechts 5, links 5, Vorsicht, Sprung, Vorsicht, mittig halten, öffnet sich 6 und Sprung und 40, rechts 3, rutschig und rechts 3, Bäume außen. Kuppe, Haarnadel links, rutschig, öffnet sich 5, Bäume außen. Links 5, in rechts 6, Vorsicht, scharfe Kurve 2, rechts halten und Sprung. Dann links 5, Bodenwelle, Steine außen, 40. Vorsicht, Sprung, Sprung. Vorsicht und Sprung, Steine innen. Links 3, 100. Vorsicht, Sprung. Dann Sprung, Vorsicht. Abzweigung rechts abbiegen, schneiden. Vorsicht, Verengung, 40. Links 4, dann rechts 3. Links 4, dann links 3. Rechts 5, Abzweigung rechts abbiegen. Dann links 5, Vorsicht, Bodenwelle. Rechts 4, in links 4, rutschig. Und rechts 4. In links 3, dann rechts 4, sehr lang. Vorsicht, mittig halten. Bäume außen und Sprung. Vorsicht, in links 3, Steine außen. Und rechts 4, lang. 100. Dann links 3. Geschafft. Jetzt, los, los! Abzweigung rechts abbiegen. Dann links 3, hinter Zaun. Rechts 4. 100. Dann links 3, sehr lang, Steine innen. Rechts 3, sehr lang, rutschig. Dann links 5, Vorsicht, Sprung, mittig halten. Und Sprung, links 3, in rechts 4, Vorsicht, Abzweigung rechts 8, dann rechts 3, links 5 und rechts 4. 40, links 5, Steine außen, Vorsicht, Verengung, Sprung und Sprung, links 2. Und Sprung. Bodenwelle, rechts 3, Bäume außen. Vorsicht, Fahne links rechts, Steine außen. 80, mittig halten. Links 3, Verengung, rechts 5, Steine außen. Sprung, Bodenwelle, rechts 4, sehr lang, dann rechts 2. 60, Abzweigung links 8, Handbremse. 100, rechts 5, sehr lang. Und 100, öffnet sich 5. Links 6, sehr lang. Vorsicht. Sprung, rechts 4, in links 3, Bäume außen. Links 6 und rechts 6. Vorsicht. Sprung. Links 3, lang, Steine außen. In rechts 3, lang, 40. Rechts 3, rutschig. 100. Links 3, in rechts 3, Steine außen. 200. Vorsicht. Sprung, in rechts 3, sehr lang. 40. Rechts 3. Links 5. Bäume außen. In rechts 5. Dann links 5. 80. Bodenwelle. In rechts 4. Hinter Baum. Nadelöhr. Links 3. In rechts 3. Vorsicht. Sprung. 100. Vorsicht. Sprung und Sprung. Rechts 3. Vorsicht. Sprung, dann Sprung, dann Sprung. Dann rechts 3. Vorsicht. Bodenwelle und links 3. Bodenwelle. Links 5, in rechts 5, Bäume außen und links 3, in Haarnadel rechts. Bodenwelle, Vorsicht. Links 2, scharfe Kurve 5. 100. Sprung. Vorsicht. Links halten, Bodenwelle und Sprung. Rechts 5, in links 5. Dann rechts 4, in rechts 3 und links 4, 200. Mittig halten. Vorsicht. Rechts 6 und Sprung. 60. Steine außen. Vorsicht. Bodenwelle. Dann links 2, in rechts 3, scharfe Kurve 3, dann rechts 4, in links 4, rechts 3, sehr lang. 100. Wow. Links 3, Verengung, rutschig, lang. 40, rechts 5, 100, öffnet sich, dann rechts 5, sehr lang. 60, geschafft. Alles klar? 170, 5, lang, steine aus. Links 6, lang und Sprung, in rechts 6, sehr lang, dann links 6, Sprung, rechts 3, lang, in links 4, scharfe Kurve 5. Vorsicht, und 60, Bodenwelle, öffnet sich 6, in links 6, sehr lang. Vorsicht, Sprung, Bäume aus. Links 4, 60. Vorsicht, Abzweigung rechts 8, Handbremse. Links 3, scharfe Kurve 4, Verengung, Steine aus, lang. Vorsicht, Sprung, mittig halten. Links 3, lang, dann rechts 4, lang. Vorsicht, 60. Links 4, Bodenwelle, öffnet sich 3, 40. Scharfe Kurve 4, Bäume aus. Vorsicht, Sprung. Bodenwelle, öffnet sich 3. Vorsicht, Bodenwelle und Sprung und 80. Rechts 4, lang. Links 3, in rechts 3. Links 3, mittig halten. Nadelöhr, in rechts 6, Ziel.